Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Mano. Hallo, ich bin der Mano. Mit Frühling S1900er Autos. Von Baujahr 1990. Ja. Ich hab eine Dodge Viper, was hast du? Ich hab eine wunderschöne Porsche 911er. Das ist jetzt krass. Oh, der geht ab wie Fitzepfei. Fitzepfei? Ja, brutal. Der hat eine Beschleunigung, das ist der Wahnsinn. Was ist denn das? Wirklich? Der hat einen Bus. Ein Supervan. Cool. Ja, das ist cool. Das find ich töfte. Den schalte ma gleich über den Chrom. So wieder. So, wo bist denn du? Warum bist du so weit vorn? Weil ich cool bin. Oh, da zeigt er! Oh, leck mich doch am Arsch! Oh, leck mich am Arsch! Der zeigt wie ein Staubsauger. Und dann fahrt ma koi vor die Schnauzen. Wie ein Staubsauger mit einem frischen Staubsaugerbeidel. Hallo? Boah, Manuel, wir haben schon wieder koi Sandwich da. Ja. Okay, ich nemm, ich bin draußen. Was war denn das jetzt? Hallo KI, kannst du sowas aufhören zu machen? Spinnst du? Was tut sie denn? Was tut er denn? Die hat auf einmal so einen Temposchub gekriegt, so einen unnormalen. Oh, komm, ernsthaft! Was hat er denn? Hängen geblieben. Ich bin an einer Stange dran gefahren. Ja. An einem Hauseck. Ach so. Das ist nicht sein Ernst. Das ist nicht sein Ernst mit seinem Supervan, dass der auf Position 1 fährt. Das wird das beste Auto von uns sein. Ja, ich glaub's eh auch schon. Das ist ein Cheating-Auto. Ich zack, fahr ich grad einen Much zusammen. Probier mal. So, jetzt zieh. Den Supervan, den beschleunigt ma raus. Ah, und wie? Der kann mit dem Porsche 911 nicht mithalten, du. Nicht, du? Nö. Also Grip hab ich wie Sand am Meer. Ah, semi. Beschleunigung ist bei mir Weltklasse, aber der Rest passt nicht. Also Beschleunigung haut brutal hin und Grip ist, sagen wir's so, ich kann brutal gut außer beschleunigen, ich kann aber nicht gut um Kurven rumkommen. Okay, das kann ich auch nicht. Genau. Kurven ist ein Kass. Kass. Na, voll der Kass. Ja, voll Kass. Also Anfahrgrip halt nur. Anfahrgrip. Aber, ja. Aber Kurvengrip ist für den Arsch. Maybe that's true. Maybe I hate the town streets, the racing points of the town. Okay, okay. Jetzt kam dazu. I don't know a little bit. I hate street racing. Ah, you know? Spinnst jetzt? Ich nicht. Straßenrennen, nicht Straßenrennen, Stadtrennen hasse ich. Ach so. Town Races. Town Races heißt das dann, oder? Keine Ahnung. Sehr wurscht. Ja, eh. Die kann ich irgendwie nicht. Ja, die han so eng. Das stimmt schon. Platz! Jetzt startet der schon wieder so weit vorn. Sag mal, was ist denn los? Der Bus startet wieder von P1. Also. Ja, ja. Nein, Mann, du! Ah, lass den vorbei. Oh Gott, wir müssen da mit. Beschleunigung geben wir uns nix. Na. Na komm. Na komm. Ich hoff, ich hab ihn gekriegt. Schaut gut aus. Ich weiß nicht. Schaut gut aus. Oh, leck mich am Arsch. Entschuldigung! Das war. Mach nix, alles gut. Oh, ui, war das knapp. Sag mal, hast du deine Lautsprecher eigstellt, weil ich mei Schrei gehört hab? Na, eigentlich net. Gut. Weil ich ja grad geschaut. Na, eigentlich net. Oh, da hab ich mir grad in die Hosen geschissen. Ja, ich hab's gesehen. Oh, leider, leider, leider. Oh, wo geht's denn jetzt noch hin? Oh, leck mich am Arsch, ist mir grad der Tripp. Ich hab's nur gesehen, wie der PC, wie's aufblendet. Denk mir, oh, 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 oh. Das war verflucht knapp. Ja, ich war hinter dir, ich hab's gesehen. Uff, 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 Alter. Ich hab's gefühlt. Hast du auch die Brecker in der Hosen drin, oder wie? Ja. Oh, wow! Alles gut? Oh, die Kaut. Ich bin reingefallen. Ah, Geschichtsrennen. Ja. Du, Alter. Oh. Das war. Oh. Da war jetzt nimmer viel dazwischen gegangen. Dass der Bus nur so gut sein kann. Na, auf was finisht denn der? Fliege weg. Sagen wir's so, hinter uns. Hinter. Also als Bester. Ach so, Dritter. Dritter, Vierter, irgendwie sowas. Keine Ahnung. Der war mal zum Fahren. Wo ist denn der? Supervan. Der steht ja aber ganz vorn. Supervan. Supervan. Ford Supervan 3. Ist bestimmt voll der Cheater. Cheetah? Cheetah. War zum Ausprobieren, ob der wirklich so schnell ist. I don't know. Aber ich weiß auch nicht. I don't know, you don't know, we don't know. Der Vibronik. Jetzt startet er schon wieder neu vorn! Los geht's! Das ist ja voll der Beschiss! Gehen wir denn da ein bisschen vorbei? Wie schaut's mir da? Gar nicht. Das glaub ich auch. Wo bist denn du? Oh, leck. Thanks, sagt KI. Aber was heißt KI? Ich bin KI aus dem Weg gefahren, weil man hat, sie druckt mich um und dabei einen Checkpoint verpasst. Hallo Mando! Du. Oh, leck mich noch. Wo ist denn? Scharf, da kommt eine scharfe Linkskurve. Ja, ja. Ich hab mir auch schon mal in Gsteckensee ein wenig. Ja, es war kein Problem nicht gewesen. Hätt mich KI nicht angeschossen. Ach so. Na, das ist schlecht. Und dann hab ich irgendwie zurück auf die Strecke müssen, weil irgendwie Forza Horizon denkt hat, Checkpoint, na, hat er nicht verpasst. Ah, da fehlt nix. Ja, genau. Oh, leck, aber jetzt hab ich den Checkpoint verpasst. Hallo Mando! Hallo! Rad an Rad Duelle. Ja, jetzt gibt's ein Race, du. Sag ich dir. Oder eins hängen geblieben. Ja. Schau auf. Ah! Boah, leck mich! Oh, da ist ein BMW im Weg gestanden. Ich hab ihn mitgenommen. Ich nicht. Ich bin über die Wies gefahren. Okay, das war ja kontraproduktiv, du, sag ich dir. Oh, ja, man denkt entweder über die Wies oder es geht nix. Fuck. Hätte ich nicht bremsen müssen. Tschüss, KI. Ja, komm. Zeig an. Ah, was verschatzt mich denn grad so stark beim Zeig an. Bremspunkt? Last to first bei dir, oder was? Ja, ja. Boah. Alter. Puh. Alter. Vierter. Ich war Letzter. Meilenweit. Ja, last to first, sag ich ja. Last to first. Oh, Blut. Das war ein geiles Rennen. Folge. Last to first? Auf jeden Fall. Gut, wenn's eich gefallen hat, liken net vergessen und ich bedank mich dann bei eich fürs Zuschauen. Mittwoch geht's weiter mit Forza Horizon 4. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao, meine Lieben. Ja, na, wo bin? Na, wirklich? Und was kriegt man da? Kriegt man da was umsonst? Ich weiß net. Oh, wow. Ein Emote. Epis perfekter Emote hab ich gekriegt.